Manchmal wünscht man sich einen Whisky, der zwar unkompliziert ist, aber auch unlangweilig. Das heißt, etwas bietet, was besonders ist und nicht von jedem anderen Whisky geboten werden kann. Und so einer, finde ich, ist der Vercurlen 10-Year-Old Single-Grain aus der Powerscore-Destillery hier in County Wicklow in Irland. Was macht den so besonders? Nun, zunächst einmal, er hat für seine zehn Jahre sehr viel Geschmack. Das kommt aus zwei Gründen. Erstens einmal, er wurde bei Coolis destilliert in einer Continuous-Still, die nicht aus Edelstahl hergestellt wurde, sondern aus Kupfer. Und wie wir wissen, wenn Spirit auf Kupfer trifft, dann verändert er sich im Geschmack und wird gehaltvoller. Das zweite ist, er konnte von Anfang an in First-Fill-Bourbon-Fässern reifen, also sehr viel aus dem Fass herausnehmen. Im Gegensatz zu irischen Single-Grains, die oft in Third-Fill oder Fourth-Fill-Bourbon-Casks abgefüllt wurden und daher relativ lange brauchen, bis sie wirklich Geschmack aufnehmen. Man geht in der Regel davon aus, dass ein schottischer Single-Grain nach 20, 25 Jahren wirklich Besonderheiten entwickelt. Das ist bei dem nach zehn Jahren durchaus schon der Fall. Er ist in der Nase extrem dicht. Wir haben die typischen Vanillenoten, wir haben Kokos, wir haben ein bisschen Honig. Eigentlich hat er fast ein wenig eine Bourbon-Nase und das Ganze setzt sich natürlich dann auch beim Geschmack fort. Der ist dicht, intensiv, hat wirklich diese schönen Aromen von einem Single-Grain, wie wir sie in Schottland bei viel älteren Single-Grains finden. Einfach durch diese Reifung im Bourbon-Fass First-Fill. Der bietet was am Mund, hat auch einen etwas längeren Abgang, als man ihn gewohnt ist. Ja, und wirklich ein schöner Whisky, den ich nur sehr empfehlen kann. Kostet auch nicht die Welt. Das heißt, wenn Sie mal in die Welt des Single-Grains einsteigen wollen oder einen kostengünstigen Single-Grain probieren wollen, dann ist der verkrallen Ten-Year-Old Single-Grain aus der Powerscore-Distillerie wirklich eine Empfehlung wert. In diesem Sinne, Sláinte und danke fürs Zusehen.